Dieses zu erwerbende 6-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Hoppegarten-Waldesruh. Das im Jahr 2000 erbaute Objekt wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Haus verfügt über eine Einbauküche und einen Balkon. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 734 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 147 Quadratmetern auf. Das Objekt hat einen Kaufpreis von 425.000 Euro. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.